Ach, mir schallt's Dorten so lieblich hervor. Fürchte Gott, fürchte Gott, ruft mir die Wachtel ins Ohr. Sitzend im Grünen, von Halmen umhüllt, mahnt sie dem Horcher im Saaten gefüllt. Liebe Gott, liebe Gott, er ist so gütig, so mild. Wieder bedeutet ihr hüpfender Schlag, lobe Gott, lobe Gott, der dich zu lohnen vermag. Siehst du die herrlichen Früchte im Feld? Nimm es zu Herzen, Bewohner der Welt. Danke Gott, danke Gott, der dich ernährt und erhellt. Schreckt dich im Wetter der Herr der Natur. Bitte Gott, bitte Gott, ruft sie. Er schonet die Flur. Machen Gefahren der Krieger dir bang. Tröstet mich wieder der Wachtelgesang. Traue Gott, traue Gott. Sieh, er verzieht nicht lang. Traue Gott, traue Gott, traue Gott. Traue Gott, traue Gott, traue Gott.